Ihr Lieben, willkommen aus Österreich. Ich bin heute hier in Wien und ich nehme euch einfach auf die Ölmann mit und ihr dürft ein bisschen dabei sein, ein bisschen über die Schulter schauen, was ich so treibe. Und ich darf heute wieder singen. Herrlich. Hallo, hallo. Hallo, grüß dich, Heinz. Die Funken, sie sprühen um uns wie Gold. Soundcheck ist vollbracht. Ich glaube, es wird wieder mega. Ich bin ja schon das 4. Mal jetzt hier bei Willkommen Österreich. Ich werde mich jetzt noch schnell umziehen und dann, ja, it's Showtime. Viel Spaß euch. Ich bin noch wenige Sekunden und dann geht's los. Ich freue mich sehr auf euch. Jetzt freuen wir uns sehr. Es ist wieder soweit. Ja. Ich glaube, das kann man sagen. Ihr Erfolg ist sowieso unfassbar. 18 Millionen verkaufte Platten. Zu den Konzerten kommen Millionen mittlerweile. Und ich sehe sie nicht oft. Ich sehe sie alle 4 Jahre, 20 Minuten. Aber ich denke mir immer, das ist der gewinnendste, sympathischste und einnehmendste Mensch, den ich jemals in meinem Leben getroffen habe. Gut, ich sehe sonst immer nur Stehrmann. Da ist der Vergleich relativ klar. Bitte begrüßen Sie die fantastische Helene Fischer. Helene Fischer. Hallo. Helene Fischer. Dankeschön. Danke. Liebe Helene, bitte nimm doch Platz. Danke. Helene Fischer, meine Damen und Herren. Oh, schau. Danke euch. Okay. Helene, bevor wir beginnen. Man muss auch mal die Kirche im Dorf lassen. Magst du was trinken? Was Ja, willst du trinken, doch, liebe gerne. Helene? Ein Wasser? Ja, sehr gern. Wasser geht immer. Oder Wein? Ja, ich nehme beides. Liebe, Auch wenn es nur steht. ja, Auch Wein wenn's oder nur- Wasser? Beides zusammen? Ja, gerne beides. Ich schenke dir einfach einen Wein für eine Schlagersängerin ein. Was soll das heißen? Ja. Oder? Ist das zu viel? Oder das geht schon? Na, das ist genau richtig. Das ist genau richtig. Das ist genau richtig. Liebe Helene, es ist immer eine große Freude, dich hier zu begrüßen. Dankeschön. Danke. Ich habe mir einiges angeschaut von dir. Du bist jetzt auf einer sehr, sehr großen Stadion-Tour. 360 Grad heißt die Tour. 360 Grad bedeutet, die Bühne ist sozusagen in der Mitte des Publikums. Ja, mitten im Stadion aufgebaut und ich werde mitten unter euch sein. Ja. Aber wie machst du das dann? Ich habe kein räumliches Vorstellungsvermögen. Das Ja, heißt, du erzähl. schaust dann immer nur in eine Richtung und 3 Richtungen denken sich, warum singt ihr nicht für mich, oder? Ja, das wird die große Herausforderung sein, die ich mir natürlich selber ein bisschen gestellt habe. Ja. Nein, ich muss mich in der Tat viel bewegen, viel mehr als sonst. Also ich werde mich permanent drehen und wir haben Stege, wir haben ganz viele feine Raffinessen natürlich in der Bühne eingebaut, damit ich tatsächlich jedem Block, sagen wir es mal so, Ja. so nah wie möglich komme. Das heißt, die Proben sind abgeschlossen für die Tour. Du weißt schon genau, wie du dich wann, wo bewegen wirst? Oder ist das alles noch Freestyle? Das ist noch, wir haben noch nicht mal angefangen. Ihr habt nicht angefangen. Nee, wirklich noch nicht. Nachfrage. Du bist eine faule Künstlerin? Nein, ich bin sagen wir es mal so, ich liebe es, den Druck auch so ein bisschen zu verspüren und ich mache gerne Dinge last minute und ich brauche auch so ein bisschen die letzten paar Wochen und dann muss es aber wirklich konzentriert und von morgens bis abends bis spät dann in die Trainingsrunden gehen. Aber alles, was sich so lange hinzieht, Ja, das kann ich nicht, das hasse ich. Verstehe ich. Also Wir das haben noch kann nie ich nicht geprobt in leiden. unserem Leben. Ja, das glaube ich euch. Ja, Ist aber das für dich eine Möglichkeit, dass du quasi improvisierst, dass du quasi ohne geprobt zu haben hingehst zum ersten Stadionkonzert, oder ist das für dich undenkbar? Wäre das sinnlos für die Show? Nein, es wäre total machbar. Ich hätte überhaupt keine Probleme damit. Aber wir haben natürlich auch Tänzer, wir haben eine Band und alles. Also wenn da jetzt jeder macht, was er will, dann viel Spaß. Also, liebe Helene, ich könnte es das mir ist gut vorstellen, wenn ich alleine quasi für mich verantwortlich wäre und ich hätte meine Band Ja. und wir würden einfach Musik machen, aber nicht Nur, mit so einem Riesenhaufen. um Das die ist- Dimension noch mal klar zu machen. Ja. Wie viele Leute arbeiten an so einer Tour? Wie viele Leute begleiten dich ständig? Also schätzungsweise auf Tour, das kann natürlich jetzt auch ein bisschen größer werden, aber letztes Mal sind so 150 Leute, 150 Mann Crew mit
uns gereist. Dann hast du natürlich die örtlichen vor Ort, die noch mit aufbauen und alles. Also um die 200 Leute sind es mit Sicherheit. Wie viele Sattelschlepper sind auf den Autobahnen Ich wusste, unterwegs? dass ich gefragt werde und ich weiß es immer noch. Ich glaube 30. Ich glaube 60. 60? Ja. 60 Ja. Sattelschlepper. Im Ernst? 600, sagen wir 600 Sattelschlepper. Nein, also beim Das letzten heißt, Mal jeder waren es Stau- über 30 tatsächlich. Und jetzt haben wir schon eine sehr mächtige Bühne da stehen. Ja. Man hat aber das Gefühl, dieser ganze Druck, dieser gigantomanische Irrsinn, dem du entgegenschaust, macht mit dir in Wahrheit als Mensch wenig. Bist du gelassener geworden in den letzten 20 Jahren? Ja, definitiv. Ja? Ja. Also jetzt noch mehr, weil jetzt, also in meiner aktuellen Lebensphase, jetzt kann mich ja gar nichts mehr erschüttern. Wenn man Wieso? das hinter sich hat, ich glaube... Was, weil du zwei Kinder weil ich hast? ja, irgendwie schon. Irgendwie ist man in allem noch gelassener und noch entspannter geworden, weil man so viel sowieso zu Hause im Alltag so viel wuppen muss. Also Hut ab vor allen, ja, die das jeden Tag so wuppen. Ja. Das ist wirklich... Hat Ja, sie du recht? machst es ja auch. Das finde ich ja, ich glaube, du hast jetzt, du hast 2 Kinder und du hast jetzt ein paar Jahre kein Studioalbum quasi gemacht. Ja. Du hast jetzt einfach wirklich, warst du zu Hause. Ja, ja. Hast dich ganz- ankotzen lassen in der Früh. alles, Alles. volle Lotte und bis Ja. heute noch. Aber das ist ganz, ganz wichtig, glaube ich. Und ich habe das sehr genossen und genieße es bis jetzt noch, also bis wir wirklich in die Probenphasen starten. Ich halte daran noch so fest, es ist wunderschön. Und ich finde es auch ganz wichtig, einfach diese Erdung und sich auch bewusst einfach mal rauszunehmen. Ich meine, wir haben uns 3 Jahre, meine Fans haben 3 Jahre jetzt gewartet auf die nächste Tour. Und es verging für mich dann doch irgendwie sehr schnell. Also die Zeit fliegt ja und Ja. ich Und die Nachfrage mache alles ist sehr enorm, bewusst. hört man. Also Bitte? die Nachfrage ist enorm. Es Ja, sind hunderttausende Tickets wieder verkauft. Wie ist das eigentlich, wenn du jetzt deine Karriere Revue passieren lässt? Sie ist 20 Jahre alt, diese Karriere. Du hast begonnen in Sälen, wo 1000, 2000 Menschen Ja, reingegangen ja. sind. War ja auch damals schon für dich wahnsinnig viel, nehme ich an. Absolut, Und jetzt ja. sind es 150.000 teilweise, 100.000 Menschen. Wieso macht das mit dir? Ich meine, die Britney Spears dieser Welt hüpfen von Psychiatrie zu Psychiatrie. Wieso bist du derart unbeeindruckt von deiner Prominenz? Ja, verstehe. Nein, das ist eine Superkraft, glaube ich. Ich habe Prost, ihr Lieben. Da hilft manchmal nur eins. Nein, tatsächlich. Wie schafft man das? Ich meine, die angesprochenen Menschen haben auch Kinder, die sie vernachlässigen und so. Ich zelebriere das, diesen Aber- kleinen Schluck jetzt sehr, muss ich sagen, weil, ja, auch Wie geht das? das jetzt? Nein, ich rede nicht über Ja. Alkohol. Ich formuliere es nochmal, liebe Helene. Ja. Wie Nein, schafft, ich feiere das deshalb, weil es erst vor kurzem, ich bin gerade jetzt ganz frisch wieder dabei. würdest du dich als Also- Alkoholikerin bezeichnen? Nein. Ihr wisst doch, ich Nein, bin war das Mutter. dein erster Schluck jetzt seit Also nicht Jahren? ganz Wirklich? vor den Kameras. Okay, das tut mir leid. Dann habe ich dir vielleicht zu viel eingeschenkt. Ist okay. Ich trinke es Ist, gerne für dich aus. Nein, das lässt dich schön. Oh Gott, willkommen in Österreich zwingt Helene Fischer Nein, ich hab sie nicht- zurück zum Alkoholismus. Ich bin so froh, Sie war dass sie hier... trocken. Sie war. Nochmal, ich bin Mama geworden. Ja. Ja, Zum zweiten Mal. So. ja. Kommen die Kids eigentlich mit auf Tour da? Ja, natürlich. Im Was Sattelschlepper. war jetzt aber eigentlich deine Frage? Ja, die Frage war, du bist so wahnsinnig unbeeindruckt von deinem irren Erfolg. Du bist ja nicht, ich meine, du bist die 8 berühmteste, erfolgreichste nicht englischsprachige Künstlerin auf der Welt. Also wir reden hier von Der Welt. einem Superstar. Aber es kommt mir immer so vor, als wüsstest du gar nichts davon. Doch. Also um Gottes Willen, nein. Ich bin mir dessen zum Teil bewusst, aber vielleicht machen mir auch tatsächlich nicht so viele Gedanken darum. Und es ist auch gut so, weil wenn ich die Bühne verlasse, bin ich auch einfach nur dann wieder Mama und habe andere Sorgen und andere Alltagsgeschichten, die ich so angehe, wie jeder andere tatsächlich Ja, auch. aber wenn du jetzt zum Beispiel dich über irgendwas äußerst, sagen wir Ja. was Politisches zum Beispiel, was Ja, ja das auch stimmt andere Mütter dann. machen, bei dir reagiert dann Taylor Swift. Das passiert den wenigsten Müttern. Ja, aber Da da muss muss ich doch auch denken, boah, Aber also Helene okay. ist eine der wenigen in dieser Branche, Ja. die sich gegen Rassismus aussprechen, die auch Fäden mit der Bild-Zeitung ausfechten. Das sind Ja, ja auch das alles stimmt, Dinge, die eine starke Meinung, eine starke Haltung verlangen. Hm. Das machen die wenigsten in der Schlagerbranche, weil sie natürlich damit rechnen, vielleicht auch Publikum zu verlieren. Du bist Ja, die Taylor Swift Deutschlands. Kann man das theoretisch sagen? Ja, das stimmt. Aber mein Gefühl ist,
Das muss an was anderem liegen. Sowas liegt nicht an Genetik, dass man so cool umgeht mit Erfolg. Ja, aber sondern die Gene haben schon gut gemeint mit die dir. Gene haben es gut gemeint mit dir natürlich. Aber auch mein Umfeld, das muss man auch Eben. dazu sagen. Also Ja. ich habe nach wie vor eine ganz, ganz starke Bindung zu meinem Elternhaus. Meine Eltern sind mit das Heiligste und jetzt noch mehr natürlich, Weil sie ständig aufs Kind weil schauen. sie ständig natürlich ran müssen. Aber das ist ja toll so. Also ich habe wirklich ein sehr gesundes, ein schönes Verhältnis und auch grundsätzlich habe ich einfach ein paar wenige ehrliche und tolle Freunde. Ich habe einen tollen Mann und ich bin einfach rundum angekommen und glücklich. Und das ist Herrlich. Das ist, Das vielleicht ist so toll. Ich wünschte, ich könnte das von mir sagen. Ich hab's auch. Bei mir ist es genau wie bei dir. Du hast aber einen Mann. Ich weiß nicht, ob wir bei deinem letzten Besuch darüber schon mal gesprochen haben, aber dein Mann hat ja mal irgendwie so einen Rekord aufgestellt, 360 Unterhosen innerhalb Ja. von irgendwie sowas gewechselt. Hilft das beim Windelwechseln eigentlich, dass er so geschwind Unterhosen wechseln kann? definitiv. Also er ist ziemlich gut darin, ja. Ist er schneller als du? Ist er so ein Angeber? Schau mal, wie schnell ich die Windel gewechselt habe. Mal so, mal so. Nein, Nein, wir wechseln uns eigentlich ganz gut immer ab. Also mal ich, aber ja, aber da gibt es ja auch verschiedenste Windeln, also Panties oder eben die mit Verschluss. Und die Panties die zieht er sehr schnell an. Das muss ich ihm lassen, ja. Das kann er gut, das kann er gut. Und die mit Verschluss nicht, oder was? Da sagt er Mama, wie kriegst du das so eng hin? Und ich so, ja, das ist halt dann doch, Mamas Hände sind dann doch schmäler. Ja. Ja. Für die Leute zu Hause, die noch nie was von Helene Fischer gehört haben, es sind vielleicht 0,4%. Hier ein Medley von deiner letzten Tour Rausch. Helene Fischer. Und der Himmel bricht auf. Komm, wir drehen richtig auf. Towers of gold are still to build. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough. Kannst nicht fühlen, wir sind Seelenmänner und es wird stärker jeden Tag unser Band. Atemlos durch die Nacht, spür, was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindefrei, großes Kino für uns sein. Was ich liebe, was ich denke, meine Ziele, meine Ängste, jede Krise, wenn ich kämpfe. Du hältst meine Wunde. Wow! Toll. Toll. Und die neue Tour könnte soll das das auch, noch mal aber- toppen? Anders. Sie soll anders werden. Du hattest, ich meine, das sieht ja wirklich gefährlich. Du hattest auch einen Unfall, der Ja. ziemlich rabiat war. Kannst du das noch mal schildern, was da passiert ist? Ja, es war jetzt gerade die letzte Szene von diesem Trapez und es gab einen Sprung, den ich gemacht habe. Ich stand sozusagen auf dem Trapez, mein Trapezpartner hing unter mir und ich bin abgesprungen und er hat mich jeden Abend gefangen und hat mich auch an diesem Abend wunderbar gefangen. Aber ich habe einfach einen Fehler gemacht an dem Abend. Ich bin Welchen? ein wenig, ich war zu nah an der Stange, bin runtergesprungen und habe mich dann hier, bin gegen die Stange sozusagen. Blut? Blutend vor allen Du meinen hast Fans. aber weitergesungen, blutend. Ja, ich habe natürlich das gemerkt und habe dann auch gewusst, irgendwas war nicht richtig und habe dann aber, mein Innerstes hat geschrien, weitermachen, einfach the show must go on. Ich habe irgendwie weitergesungen und dann habe ich nur gemerkt, wie es mir hier schon runterlief. Und, Ja, aber es war, hat vielleicht die Spannung noch gesteigert, die blutverschmierte du, Helene Fischer. das war mein eigener Horrorfilm, ganz ehrlich. Ich habe gesungen und dabei ist mir das Blut gespritzt. Das war furchtbar. Da haben einige aber Leute will ich nie gedacht, wieder warum meinen gehe ich zu Fans Rammstein? antun. Das habe ich hier auch. Absolut, man kann auch zu mir kommen. Ist es dein Mann eigentlich, der an der Nein, mit das dem du... sah nur ähnlich aus. Ah, aber sah das nur ist, ähnlich aus. ja, das Aber war du, mein Ich habe mich gerade Trapez. gefragt, ob die Kinder so entstanden sind, dass sie so quasi... Nein. Wieder Ja. unseriös, Was muss wieder unseriös. Ja, rausgeschnitten ich bin werden. vom ORF, wir können nicht anders. Entschuldigung. Liebe Helene, du hast mir oft vorgeworfen, ich stelle immer die gleichen Fragen, deswegen habe ich mir ein paar Fragen rausgestrichen, Ich möchte die ich sie noch so nie, gerne nochmal beantworten. gestellt habe. Erste Frage, wärst du wütender, wenn dein Partner dich betrügt oder wenn er dein Geld an der Börse verspekuliert? Oh mein Gott.
Gute Frage. Hast du mich schon mal gefragt? Nein, das habe ich nur. Das Ach ist so, eine neue das Frage. sind neue Fragen. Ach, schade. Um wie viel Geld handelt es sich eigentlich bei deinem Vermögen? Genau. Okay, nächste Frage. Vor die Wahl gestellt, interessante Frage. Ist, Max Frisch Fragebogen. Vor die Wahl gestellt, jetzt zu sterben oder noch 5 Jahre als gesundes Tier deiner Wahl weiterleben. Hammer. Was wählst du? Natürlich als gesundes Tier. Welches Tier? Ja, eine Löwenmama. Eine Löwin wäre ich Ja? gerne, ja. Du würdest deinen Status als Helene Fischer aufgeben, um ein ordinärer Ach so, ich Löwe... dachte jetzt als ordinärer Löwe. Als Naja, aber Als Löwin, du weißt schon, entschuldige, das klingt jetzt wieder so, ja, ORF und so, aber die Löwin beim Sex, da gibt es den Begriff, Moment, das ist wichtig, da gibt es den Begriff der Duldungsstarre. Wenn der Löwe kommt, legt sie sich einfach hin und das nennt man Duldungsstarre. Das klingt so unschön. tut mir leid, Helene, Also, es ist mir wirklich unangenehm. wobei das bei vielen Paaren normal ist. Also, Liebe Helene, stimmt es, dass du Augenprobleme mittlerweile hast, weil du in tausende Scheinwerfer geschaut hast? Gibt es Probleme mit den Augen? ich glaube, ja, also ich weiß nicht, ob das jetzt der Grund ist, aber ich merke einfach wirklich, dass ich immer schlechter sehe, aber es ist auch nicht so schlimm. Trägst du eine Brille privat? Nein, ich habe mich dagegen immer irgendwie, ich will nicht sagen gewehrt, aber ich denke immer, solange es ja noch gut geht und solange ich noch ein bisschen was sehe beim Autofahren, Ja. ist das super. Siehst du nur Schatten? Nein, so schlimm ist nicht. Nein, aber ich meine, du bist ich sehe im Gegensatz zu... euch super. Entschuldige. Ja. Du bist, Wie also... Ihr seht toll aus. siehst- Geh noch weiter weg und dann wirst du immer schöner. vielen Dank, Helene Fischer. Das war's mit dem Gespräch. Wir freuen uns. Jetzt kommt eine Frau zu uns, liebe Helene, die, Ja. ich glaube, von der Frankfurter Rundschau als die beste Songwriterin Deutschlands beschrieben Das wäre ein worden interessantes ist. Projekt. Ihr beide, sie, wirklich. Ja, sie hat Texte wie Pärchen stinken, Pärchen lügen, Pärchen winken und fahren nach Rügen. Wäre eine Helene Fischer mit dem Song Die Pärchenlüge auch so erfolgreich oder musst du die Liebe in Wahrheit glorifizieren? Oder ist auch ein bisschen Kritik denkbar? Definitiv. Also ich kann mir sehr gut vorstellen, dass mein nächster Song auch Pärchen stinken, manchmal Pärchen können sich manchmal auch nicht riechen, auch dass das auch erfolgreich ist. Ja. Der Refrain dieses Songs, den du gerade zitiert hast, ist übrigens Pärchen, verpisst euch, keiner vermisst euch. Könntest du dir das auch vorstellen? Interessant. Ich werde sie mir ganz genau anschauen. Ich glaube, das würde dem großen Erfolg keinen Abbruch Nein, tun. glaube ich auch nicht. Vielen Dank, liebe Helene, Ja, bis nicht hier. Und jetzt dafür. kommt die Danke großartige Christiane Rösinger Christiane zu. Rösinger! Bitte, liebe Helene, würdest du charmanterweise auf die Bühne gehen? Wir freuen uns sehr auf den Song Ja, wir freuen uns Blitz. wie wahnsinnig. Mit Lesen der Sie das Dienstag Buch The Nachtkapelle. Joy of Aging von Christiane Rösinger. Das war's in der nächsten Ausgabe von Willkommen in Österreich. Alfons Reider und... Alex Beer, Dankeschön. Schlafen Machen Sie gut. Viel Vergnügen. Ciao. Danke sehr. Es braut sich was in mir zusammen. Ein Gefühl, das ich nicht beschreiben kann. Es kam plötzlich und hält noch immer an. Du ziehst mich wie ein Sturm einfach so in deinen Bann. Die Funken, sie sprühen um uns wie Gold. Du strömst mich mit 10 Millionen Volt. Meine Adern pulsieren, so elektrisiert. Du triffst mich nochmal, wie ein Blitz. Hab ich mich verliebt aus dem Nichts. Warst du da so schnell wie ein Blitz? Rennst du unter meiner Haut, elektrischer Traum, weil meine Welt mit jedem Sonnenlicht, weil diese Endorphine nie mehr geht, weil unsere Körper sind wie Heimat mit. Richtig, nimmst du mich aus dem Nichts wie ein Blitz. Hab schon seit Tagen Gänsehaut. Fühl ich mich leer, lädst du mich auf. Als wächst du mich aus meinem Schlaf. Hab so viel Energie wie noch nie, seit ich dich traf. Die Funken
mich mit